Ich muss auch ne kleine Mulde machen, dass man da so ne... warum auch nicht... Da, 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 da... Es laggt... So, jetzt brauche ich aber doch Werkzeug... Alter, Gebeiseln! 1, 2, 3, 4, 5, 6 sollten reichen, eine Schaufel noch dazu und dann muss das gehen. Stickys habe ich noch, ich kann hier noch mal ein paar Steine... Kann ich mich mit den Teilen schmeißen? Ähm, ich habe noch Cleanstone, den nehme ich mal mit, wenn ich was ausbessern muss. So, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 reichen, glaube ich. So, den noch, zack! Äh, dahin! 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 Okay, wo ist der Ausgang? Da! Welt! Ich komme! Erde! Juhu! Weg da dir, und weg hier, und weg, und weg, und weg! Weg, und weg, und weg, und weg! Hier kann man nachher bestimmt voll toll angeln! Habe ich jetzt Erde alle weggetan? Ja, natürlich habe ich Erde alle weggetan! Natürlich! Der Doofheit geht so, Leute! Ich wurde frei! So, bevor ich dann nicht mehr hochkomme, werde ich nochmal zurück nach Hause und hole mir... Erde! Nicht gut! Nicht gut! So! Habe ich mir nicht gerade Erde geholt? Ich dachte, ich hätte mehr! Ah! Mann! Sommer! So, jetzt habe ich mir Erde geholt! Wie blöd kann man sein? Okay! Ah! Ist der Tag schon wieder vorbei? Ja! Ja! Ja, aber irgendwann könnte ich das auch... Nein! Ja! Nein! So, da darf ich mir Wasser wegnehmen. Der muss da bitte auch weg. Okay, so, wachsen. Rasen wachsen. Das ist da schon fast wieder Freilichtmühle. Da muss aber echt noch irgendwie... Vielleicht würde ich mir da einfach ein Schloss aus dem Berg. So, wo ging's denn hier jetzt in diese komische... Ah, da muss aber noch was weg. Das muss ja höher. Das sieht ja ganz doof aus. So, ist besser. Da noch ein bisschen. Auch wenn ich hier gerade Kohle finde, ne? Ach, ich glaube, den Rest lassen wir da, weil so ne Höhle... ne natürliche Höhle muss ja auch natürliche Kohle vorkommen haben. Irgendwie. So, mach ich den da noch dicht? Ich weiß nicht. Hier soll das Wasser rumfließen. Hier hin, hier hin, hier hin. Und ich glaube, ich fürchte, dass ich wirklich bald so langsam mal ans Tageslicht kommen muss. Aber das geht aber ja noch so. Dann geht's jetzt erstmal geradeaus. Ich will jetzt wissen, wie weit das noch ist und ob ich überhaupt in der... noch richtig... äh, auch richtig auf der richtigen Höhe bin. Auf jeden Fall... bin ich nur fast zu... Na, ist doch wie geplant, oder? Ist doch cool. Ja, das kommt da gleich weg. Ja, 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 ja. Kann ich mal eben einmal Wasser haben? Dann tu ich den mal da hin. Gut. Fließt das soweit? Wahrscheinlich genau nämlich nicht. Dann machen wir da halt nur einen... kleinen Wasserfall von. Groß wäre natürlich schöner gewesen, aber... Oh, es leckt. Lagt. Lagt. Schon wieder? Ist die Platte voll? Das kann man mir nicht antun. Nein, die Festplatte darf jetzt nicht voll sein. Äh, ja. Tiefer, okay. So. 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 Falsches Werkzeug. Ja. So. So. ist ja schon okay, kann das noch ein bisschen. Ja, der muss dann auch noch weg da. Ich glaube, so geht das. Dann wollen wir mal gucken, ob das denn wohl unten ankommt, das Wasser. Und wenn ich das gemacht habe, denn werde ich, glaube ich, einfach mal auf die andere Seite gehen und mich überraschen lassen. Ich werde jetzt nicht im Verlauf. Warum eigentlich nicht? Naja, irgendwie fließt es. Irgendwo fließt es zwar. Bis hierhin ja noch ganz gut. Da muss ich hin. Ah, das müsste etwas höher, der Wasserstand. Und da muss ich irgendwo molen. Ja super, die eine Hälfte ist ja okay. War so gedacht, aber ich hatte mir da irgendwie geilere Effekte vorgestellt. Aber wozu hab... Näh. Kommen jetzt eigentlich Viecher raus? Egal. So, physikalisch muss mir jetzt mal jemand erklären, warum der Eid. Ich werde es nie lernen. Ich werde es nie lernen. Das kann ich wieder nie sehen, weil es regnet. Aber es sieht nicht so aus. Oh, jetzt leckt es. Ich muss mal ganz dringend hier auftauchen, bitte. Oh. Ich hatte doch die richtige Stelle erwischt, nur nicht hoch genug. Toll. Und jetzt bricht halt die Schaufel ab. Schauf ich den noch? Den schauf ich doch cool. So. So, da muss man eben ein Eimer Wasser hin. Und da bitte schön auch. Und da. Und da. Und da. Na, das war ja jetzt wohl nichts. Dann da natürlich auch. Hey, ich will da hoch. Da will ich lang. Äh. Da ist doch schon besser. So. So. Und da. Nein. Da. Äh. Sag mal. Das ist ja wohl jetzt nicht dein Ernst, oder? Ach. Geh doch mal hoch. Geh doch da einfach mal hoch. So. Naja. Ist ja jetzt nicht ganz so dramatisch. Ach man. Im Wasser navigieren ist echt blöd. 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 Warum ist der fließend danach da? So. Und jetzt ist doch etwas besser. So. Soweit alles gut. Bis hier. Töck. Bis hier ist auch noch alles gut. So. So. Krieg ich da irgendwo einen Eimer Wasser her? Fällt ja gerne. Naja. Vielleicht von unten. Ja. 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 Fommi. Sei ruhig. monitored. Hallo. Fommi. Ja. Nicht so bad. So. Da das jetzt häufig und zunehmend leckt, äh, würde ich gleich die Aufnahme beenden wollen. Aber irgendwie hab ich dann den Ehrgeiz, zu gucken, ob ja ein Creeper kommt. Nein. Dann kann ich derzeit ja vielleicht mal das Wasser füllen. Und dann mach ich nochmal. Ja man! Oh, geh dahinten, man! Ich hab's jetzt nicht so gebracht. Dann können wir da auch nicht wegnehmen. Egal, ich probier das, das noch mal, ich probier das jetzt nahmal, jetzt noch mal, jetzt noch mal, jetzt noch mal, juhuch-li. Jetzt noch mal, jetzt noch mal, jetzt noch mal, jetzt noch mal. So, das sieht auch doof aus. Genauso wie das. So, und dann muss ich ja im Prinzip nur noch, ähm, irgendwo hier, da würde ich sagen. Und da muss man eben weg dran glauben und dann da. Juhu, der eine ist schon mal okay. Da konnte ich doch irgendwo ein Alalalala wegnehmen. Irgendwo ein Wegnehmen. So, soll es wohl gehen. So, jetzt möchte ich da aber bitte nichts. Nein. Wir machen jetzt genau hier Stopp, für heute. Ja. So. Das war irgendwie auffüllend. Wenn auch eigentlich nicht viel passiert ist. Obwohl ich finde diesen unterirdischen Fluss ziemlich cool. Na denn, bis denn, tschö!